Buongiorno a tutti, come stai? Buongiorno, buongiorno. Wir sind in Italien unterwegs zum letzten Europarennen in Monza. Ja, es wird wahrscheinlich eine kleine Pain für mich sein mit dem Red Bull, wo ja nicht wirklich den Top Speed hat. Von dem her, ich erwarte nicht zu viel. Mit dem Döme hingegen, mit Ferrari, da muss schon fast ein Sieg auch noch kommen. Aber er hat sich natürlich ein bisschen abstapeln. Er hat das Gefühl, ja, er muss da nicht durchstapeln. Aber anyway, wir schauen jetzt mal, wie das Ganze rauskommt. Ich hoffe mal, es kommt nicht regnen. Wahrscheinlich habe ich es jetzt mit dem Satz genau jinxed und sehen wir uns im Qualifying wieder mit unseren ersten Feedbacks. So, wir sind zurück aus dem Training. Wie ihr seht, habe ich es verjinxt. Es regnet. Es hat auch im Training schon geregnet. Es regnet auch im Qualifying durch. Das einzige Positive, es regnet nicht im Rennen. Also, es ist zwar eine Regenwolke auch ganz am Schluss, aber das wird uns sehr wahrscheinlich nicht mehr tangieren. Was ist das Fazit? Der Döme hat noch einen Intermediate-Satz übrig fürs Qualifying. Der wird jetzt wahrscheinlich einfach zurückhocken, einen Kaffee trinken und warten, bis es Intermediate-Wetter wird. Und ich versuche, im Mittelfeld zu landen. Ganz einfach. Ich bin auch nicht so ein Ayrton Senna wie der Domirton Senna da hinten. Ayrton! Ayrton! Hey, das ist Ezra Chiara, der hat einfach Zeit geklaut, Mann. Ah, ja, ich tschüss jetzt. Ich gehe schnell aufs WC und ja, kommen wir dann wieder so in einer Viertelstunde. Ja, nicht ganz. Etwa so in 12 Minuten. Ach Mann, ey. Weißt du, the pressure is on, oder? Mit One-Shot-Quali. So habe ich es gern. So habe ich es gern. Und da komme ich natürlich dann sicher noch schön in den Verkehr rein. Moa. Simirton! Simirton! Moa, no. Ah, jetzt nicht mehr. Eigentlich gesehen, was die schon für Zeiten fahren auf dem Wet. Aber du bist auf dem Temporadar nicht mal so schlecht. Also du bist jetzt mit 334 geblitzt worden und bist P8. Okay. Also so schlecht ist es eigentlich nicht mal. Vielleicht liegt es aber auch gerade daran, weil ich ein trockenes Setup habe. Also du hast 334. Der Stroll hat irgendwie 336 gehabt und ist Platz 2 gewesen. Ich weiß nicht, wer erst ist gerade. Der fährt gerade im Moment nicht. Hamilton ist zum Beispiel 336. Platz 4. Also du bist nicht mal so 4 km/h. Also das ist nicht mal so extrem. Also der Sainz fährt zum Beispiel noch 332. 2 km/h schneller, langsamer nochmal. Vandoorne 326. Dort Ja, ist es du, graviert. Ich muss schauen, im Time Trial ist es halt extrem gewesen. Dort hast du halt auf der Gate schönen Ferrari oder Mercedes gehabt, halt instant verloren. Also auf die hast du echt keine Chance. Also der Vettel ist momentan 1,30 gefahren. 1,38. Hat im ersten und zweiten Sektor die Bestzeit gemacht. Der zweite Sektor gehört im Hem Hem. So, okay, let's go. We're now down to our last set of fresh Jetzt kommt der Ayrton. Take it easy to start with. The track's wet. Ayrton! Ayrton! Jetzt kommt der Ayrton und macht den Colapinto ein. So sieht's aus. Der legendäre Domirton Senna. Nein, Entschuldigung, Domirton Senna. Der Messi aus Argentinien. Ah nein, der Messi von der Formel 1 hat er immer geheißen. Ja, logisch. Das hat jetzt viel Sinn gemacht. Hä? Ich habe irgendwie an Ronaldo gedacht und habe das gesagt mit Messi. Kurz geschwind geschaut, da der Messi Portugies gemeint hat. Ja. So, let's go! We try it. Ich glaube, es wird jetzt ein richtig geiler Grid werden dann hier am Schluss. Startaufstellung, besser gesagt. Oh! Oh, ist schon ein bisschen nass. Wie machen die? So. Überall gelb. Schon? Ja. Ah, ich glaube, das ist von dir. Ah, fuck you, Alter. Müssen gescheit die erste Schikane abkürzen, dass ich mal eine Runde fahren kann. No. Alter. Boah. Sind die schnell. Ach du Scheiße. Ayrton! Ayrton! Ah, fuck. Ah, Der warte. Hamilton hat es verkackt. Ey, ja, Hamilton ist 14. Sicher nicht. Crazy. Mal. Ich han den ersten Sektor bin ich so gut gewesen und dann nachher ist die zwei Rechtskurven, Lesmo 1 und Lesmo 2, oder wie heisst die Variante, was auch immer. Lesmos. Dort habe ich es verkackt gehabt dann. Ah, Mann! Dort habe ich richtig viel Zeit verloren. Ah, der ist sogar 15, oder? 16! Ah, der Bitte, was ist mit dem passiert, ey? Ich glaube, er ist spät raus. Oder seine Runde hat nicht gezählt. Eins von beidem. Oder er ist nur mit Wet gefahren? Oh mein Gott, ja, Er ist im crazy. Ziel gekommen am Schluss mit dem Ricciardo. Im Rick sind gezählt und seine nicht. Ja, dann wird wahrscheinlich. Also gerade wo 0 wurde ist, oder was auf der Uhr, oder? Nein, weißt du, wo ich noch zugeschaut habe, der Ricciardo ist über das Ziel gekommen, hat sich aufs 3 verbessert, der Hamilton nicht. Ah, okay, ja, der wird wahrscheinlich irgendwo einen Corner gehabt haben oder so. Oh, der ist Crazy. spät rausgekommen. Ja. Krass. Ach Mann! Sie hat einfach nicht gezählt. Er hat ein. Ah, nein, es ist langsamer gewesen. Er hat einen Fehler gemacht. Bitter. Er ist langsamer gewesen als auf dem Wet. Shit. Aber shit, ey, also der Sepp 1,28,7. Ey, ich wär nie an die Zeit hergekommen. Das ist insane. Also ich habe vielleicht etwa drei Zehntel noch mal liegen lassen oder so. Vielleicht Also, vier. da wärst du P4 gewesen, wahrscheinlich. Maximal. Vielleicht sogar P3. Maximal, Eventuell P3 im Best maximal, Case. maximal. Aber ey, das ist unglaublich, was der jetzt für eine Zeit ballert hat. Drück da noch nicht weiter, ich muss noch was zeichnen. Ah, ja, ah, so gut. Also, ja, nein, ja, beim Rennen. Ja, gut. Ja, jetzt hast du schon wieder gesagt, so, ja, super. Ah, Mann. Zuerst auf das Wetter. Jetzt pisst es einfach, weißt du, wie so unexpected rain. Plot Twist. Ganz am Schluss. Also, das ist wie Ungarn. Wahrscheinlich in der letzten Runde oder der letzten zwei kommen Tröpfe. Ja, aber dann wird es ihm noch lange vertrocken. Ja, das ist, weißt, ich bin da gerade ein bisschen am Rumexperimentieren. Ich bin jetzt am Schauen gewesen, wie wäre es eigentlich, wenn ich jetzt würd mit Soft starten und erst nachher auf Super Soft zu gehen. Aber du bist langsamer, also laut Rechnung. Um vier Zehntel. Aber es ist schon so, weil das Problem ist eben, wenn jetzt du auf Softs würdest starten, beziehungsweise wenn du willst mal auf Softs starten, hättest du, blöd gesagt, einen Frontwing Damage, müsstest du immer noch gut pitten. Darum macht es mehr Sinn, wenn du jetzt auf Soft gehst und Aber bei mir ist es sogar 10 schneller, wenn ich es machen würde. So. Ja, ich fahre, glaube ich, mit Softs los, weil ich habe irgendwie das Gefühl, hinten wäre es geil, weil du hättest ein leichtes Auto und gute Reifen. Aber ich habe irgendwie das Gefühl, dass am Anfang wieder ich so viele Probleme habe mit einem schweren Auto und Softs, das wäre nicht so schlau. Darum gehe ich einfach aufs Normale. Alright. Bist du ready? Yes, I'm ready. Ready to take off da, hä? Let's get into the home race for Ferrari. Ja. Du bist direkt hinter mir, oder? Ja, Bastard. Ich überhole rechts. On your left, on your right. Oh, nein! Und ich bin extra früh vom Gas. Wing damage. Ja, aber nur so lime-mäßig. The front wing, you've taken some minor damage. Also noch voll im Rahmen. Oh, was machen die jetzt zwei? Oh mein Gott. Ich habe ein bisschen Angst vor dieser KI. Ich fahre ein bisschen kriminell gerade da vorne. Oh shit, ich seh's. Alter, was machen die? Oh mein Gott! Fahrt doch! Ey, die sind so langsam jetzt durch das Gari. Wait, der ist ein Haas, kann das sein? Ja. Crazy. Oh, ich merke mein Frontwing. Krass, hätte ich jetzt gar nicht gedacht. All right, well done off the line. We're in a good position. Schauen wir mal da, Red Bull, keine Power in diesem huren Kasten innen da. Sag ich ja! Mann! Bitte, niemand. Ey, der klebt mir aber gottverdammt im Heck hinter der Keife, ey. Ja, ich seh's. Geil Sieg. Ah, shit, ich kann nicht weiter rüber. Oh mein Gott, ich bin berührt mit ihm. Oh! Ja, leichte Touchierung gehabt mit dem. Crazy. Ah, er ist verdammt schnell, Mann. Ja, er ist strong, er ist verdammt schnell unterwegs, das sehe ich. Let's go, Danny! Will be available to use when you are within Ja, jetzt kommt DRS. Car ahead in Der vorderen zwei mag ich nicht nach, ich habe kein Pace. Ah nein, der Frontwing ist gelb. Aber das ist zum Glück nicht so spürbar. Oh, das ist spürbar. Lebt er ja richtig. Mega. Aber keine Leistung auf der Gerade. Das Sepp. Oh, was ist mit dem Sepp los? Wieso ist er so langsam? Wieso hat jetzt der Bottas so eine verdammte Pace plötzlich da vorne? Hat er einen Fehler gemacht, echt? Wirklich? Der ist verdammt weit hinter der Kette jetzt. Die sind vorne nebeneinander gefahren. Gottverdammt, wie kann der so schnell da durchfahren immer? Ich muss immer ERS hin und her schalten, dass ich kann irgendwie verteidigen auf der Gerade. Oder auch da. ist noch immer zurück, dass ich bremsen muss. Sie alle gepackt vorne, Mann. Ja gut, ey, was willst du machen? Ich bin innen gewesen, ja, also, das gute Recht. Er war nicht mal vor mir gewesen in der Corner, also von dem her, alles gut. Driver Swap bei Red Bull. Driver Swap, Driver Swap. Ja, da muss ich schnell so. Oh mein Gott, okay. Hat man das gesehen, wie ich geflogen bin? Ja, nur ein bisschen. Alter, jetzt presst mich der Danny aus, willst du mich verarschen? Up with them, there might be an opportunity to take a place back. Komm, fahren die zwei Red Bulls da vorne, sind langsam. Oh shit! Das war close gewesen. Hatte ich schon in der Wand einen gesehen. It should be a few laps at least before you start feeling too many tyre issues. They seem in good condition for the time being. Ja, Alter. Bremst mich noch mehr aus! Ja, sorry, ich gehe nur sicher da hinten, hallo? Ah, so geil. Voll in die Eisen bin ich nochmal gegangen. Nein! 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 Nein, nein, nein! Ich stehe immer noch! Fuck, Alter! Willst du mich verarschen? Was soll die Scheiße? Bye. Ey, das war bodenlos gewesen. Das war bodenlos gewesen. Ferrari. Ich musste gehen, weil ich gewusst habe, wenn ich jetzt eine Runde würde länger fahren würde, würde der Sepp reingehen. Und dann habe ich das Problem mit dem Sepp. After these tyres now, Und eine Runde mehr hätte ich nicht können machen. Ah, Alter, willst du mich verarschen? Alles zur Sau wieder. Das war bodenlos gewesen. Wenn ich jetzt gleich zwei Runden. Ja, jetzt ist in die Box. Ja. Aber wenn ich jetzt eine Runde später gegangen wäre, hätte ich auch jetzt können in die Box gehen. Was viel geiler gewesen wäre. Aber ja. Oh, Perez kommt. Ah, der Perez hat mich weggerammt. Er hat mich gespinnt. Oh! Oh, ah! Shit, ich bin doch gerade herabgeschossen. Take it easy on the car. We can't sustain this level of damage. Der Hülkenberg ist draussen. Und Ah. Safety Car? Ich weiß nicht. No, er kommt auch nicht. Der Dings ist voll draussen. Ich bin in die Luft hochgeflogen im Fall. Jetzt ohne Witz, der Hülkenberg ist so hart in mich hineingefahren, es hat mich gerade geklopft. Oh shit. Ach Mann. Der Perez hat mich in der Ascari gerammt. Er ist innen gewesen, ich bin aussen gewesen. Dann nachher bin ich leicht über den Curb. Dann bin ich auf die Strecke gekommen und dann kommt ja wieder der leichte Linksknick. Und dort hat er mich berührt. Ja, kein Damage am Auto. Ey, der Hülkenberg ist voll gerade hinter bei mir reingefahren. Ja, kein Damage am Auto. Okay, gap What the ahead fuck? is 2.7 seconds. Ey, da muss ich dir nachher zeigen. Ich bin verdammt geflogen jetzt gerade. Oh shit, was machen die vorne? Alter, LOL! Nach der Ascari hat es Bremsstreifen in der Luft oben von mir. Wie geil ist denn das? Danny und der Lewis geben sich so richtig da um Platz 3 gerade. Ja, aber profitierst du noch vielleicht? We're trailing our teammate. Dass ich nicht DNF jetzt habe. Also nicht DNF habe, ist das Wunder. So wie der Hülkenberg bei mir reingedonnert ist. Das war abartig gewesen. Das ist ein Traktorpanzer. Ferrari stabil. Reite Maschine, Traktorpanzer an! Wenn ich das jetzt abziehen kann, dann bin ich geil. Komm. Gap to car in front is 4.1 seconds. Oh mein Gott, der Hart. Double Overtake! Pass auf, nicht, dass du noch einen Motorplatzer hast. So, jetzt machen wir weiter. Lass mich in Ruhe. Tschüss. Und ich fighte hier um P18 mit dem Hartley, Alter. Geil. Endlich mal Screentime für den Brandon. Oh, was macht der Vandoorne? Alter! Hätte jetzt das sollen für einen Late Move werden? Das war schon geisteskrank gewesen. Flag. Oh, Yellow Flag vor mir. Da steht ein. Oder da fährt. Oh, es fährt KI langsam. Oh, Stroll hat Motorschaden. Geil, verdient. Und jetzt gehe ich noch beide McLaren vorbei. Let's go! Was? Illegal Overtake. Ja, Alter, und der Hartley hat mich jetzt aber überholt. Hä? Alter, ja, weil die gelbe Fahne vorgewandert ist. Ah, Mann, hure unlucky jetzt wieder gewesen. Aber egal. Jetzt hat mich der Hartley überholt. Er hat kein Illegal Overtake bekommen. Alonso hat, glaube ich, noch Front Wing Damage bei mir geholt dafür. Oh shit, was für ein Overtake! Oh, Danny! Oh, der Hartley hat voll den Lock-up gehabt! Oh, let's go, ich bin vorbei! Danny haut P4 weg! Wieso hat er Fehler gemacht? Er hat sich verbremst beim Überholmanöver gegenüber mich. Und der Perez ist durch. Nein! Alter, der scheiß Perez ist jetzt auf P4 geworden, obwohl das der noch mich weggerammt hat und alles. Ey, hoffentlich hat er eine Strafe Oh mein bekommen. Gott. Oh mein Gott. Alter, was ich da für das Battle an? Hartley, komm nochmal! Oh shit! Wo bist du? Alter, oh shit, der Hartley hat mein Käse getatscht! Nein! Nein, ich verliere wieder alles! Come on, Ferrari! Bring mir die letzte PS-Leistung da noch! Oh, let's go! Alter, gerade drei in einer Kurve! Oh, fuck, Alter! Hey, verdient bin ich jetzt so P15 geworden. Alter, was jetzt das war? Oh mein Gott. Hey, der Hartley war innen gewesen und ich bin aussen gewesen und der hat mir wirklich nicht mehr wollen Platz lassen. Der hat mich getatscht gehabt. Ich bin dann gerade ins Kies rausgefahren. Und ich bin einfach auf dem Stempel drauf geblieben. Alle Erwartungen übertroffen und feiert Bottas hat seinen ersten Win in dieser Saison. Heute steht Mercedes ganz Ah, du bist nicht Ah. du bist nicht auf dem Nein, Podium? ich bin vier, ich bin vier. Ah, krass, ich denke, du fährst auf P3 gerade. Nein, ich habe mein Batteriemanagement ein bisschen falsch eingeplant. Da haben wir, Hast du keine Leistung mehr gehabt dann, oder? Es war leer gewesen, ich habe keine Chance mehr gehabt am Ah, Schluss. schade. Da habe ich mich noch gegen Ricciardo müssen wehren. Und dann hat er sich so dumm verbremst in der Ascari unten. Ah, jetzt ist der Sepp an dir wieder vorbei. Ja, Sepp ist. Um drei Punkte. Ja, es ist close. Es bleibt tight. Danke, Bottas. Danke, für dass du das gewonnen hast. Ah, nein, das ist eigentlich nicht gut. Jetzt hat der hure Gap zu mir können ausbauen. Alter Danny, Alter. Ah, Mann. Ey, aber geiles Rennen. Da hat jetzt hure Spass gemacht. Holy shit. Das war wirklich cool gewesen. Oh. Ja, man ist so ein. Alter, ich habe so einen Dive gegen Danny gezogen, gell. Schön. Den muss ich dir zeigen. Ja, du musst, ey, was ich für Overtakes gemacht habe, Fall. Ah, vor allem dort, wo du mit dem Danny gefahren bist und ich bin hinten nachgefahren. Ich bin so schnell gewesen, aber ich war so langsam gewesen, ich konnte nicht vorbeifahren. Das war so frustrierend gewesen, schnell. Und dann bist du mit mir zusammen in die Box und du bist so langsam rein. Ich musste so aufpassen, dass du nicht noch hinten rein. Oh Mann, ey. Ah, das hat so Spass gemacht. Wenn ich die 5 Sekunden bekommen hätte, das hat mir P4 gekostet. Oh, jetzt habe ich geschaut, ob der Perez eine Strafe bekommen hat. Nein, hat er nicht. Aber auch selbst wenn Wichser. er 5 Sekunden bekommen hat, das hat nichts ausgemacht. Da muss er zeigen, im Fall, der Crash, der war bodenlos gewesen. Und vor allem, wie der Hülkenberg in mich reingefahren ist, dass ich das überlebt habe. Crazy. Wir sind im Fall nur noch 10 Punkte auseinander in der KWM. Wieder. Also wir sind wieder näher. Ja, also zwischen uns ist es immer recht close gewesen im Fall. Nein, letztes Mal haben wir ausgebaut. Und jetzt sind wir wieder ein bisschen näher gekommen. Ja gut, ich habe jetzt auch wieder ein scheiß Ergebnis gemacht. Du darfst halt nicht so aggressiv reindiven am Anfang. Ja, der Start ist, da muss ich mir auf die Kappe schreiben, ja. Aber jetzt habe ich eigentlich zweimal keine Punkte geholt. In Belgien habe ich keine Punkte geholt, in Italien habe ich auch keine Punkte geholt. Ungarn weiß ich gar nicht mehr, wie ich Punkte geholt habe. Oh, du bist viert geworden mit deinem Master Drive. Du Ah, hast ja. ja ein Comeback gemacht. Ja, ich muss Start muss ich wirklich ein bisschen aufpassen, das ist so, ja. Aber ich bin im Fall extra, ich bin an dir vorbei, also mein Ziel war eigentlich nur gewesen, an dir vorbeizukommen. Da habe ich geschafft und da bin ich schon extra früh vom Gas gegangen und habe angefangen zu bremsen. Und dann nachher hat aber, ja, wenn es vorne hat, natürlich wieder stärker gebremst gehabt, weil sie natürlich nebeneinander gefahren sind. Und dann nachher hat es mir wieder nicht mehr gelangt gehabt. Habe ich am Bottas schnell kurz ein bisschen geküsst gehabt dort. Naja, oh, Singapur, Alter, ja, jetzt können wir die Bodenlosen rennen. Aber crazy, die Championship, Alter, die ist so crazy close. Ja. Also Singapur, Russland erwartet jetzt mal wirklich nichts. Japan, dann wieder eher. USA auch. Mexiko wieder nicht, Brasilien dann wieder und Abu Dhabi dann. Auch wieder. Ja, ich erwarte Nichts. jetzt wieder ein gutes Rennen in Singapur. Ja, Singapur bist ja du strong, hä? Bin ich besser. Das ist eine von meinen Paradestrecken, würde ich jetzt mal sagen. Ist sie aber lange nicht gewesen. Es ist erst jetzt in den letzten Jahren gekommen. Ja, es ist immer noch besser zum Fahren als jetzt ein Monaco oder ein Baku, dunkt mir. Also muss ich ehrlich zugeben. Baku ist bodenlos. Aber nein, also auch Sochi im Fall, muss ich ganz ehrlich sagen, bin viel zu wenig gefahren auch. Ich finde es zwar eigentlich vom Layout her noch relativ cool mit dem Omega, aber ja, es hat viel zu wenig gefahren. Aber wir werden es sehen, wie sich das noch so in den nächsten paar Wochen da bei uns in der Coop Season wird entwickeln. Falls euch die Episode da von F1 2018 gefallen hat, dann würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen. Sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und könnt auch gerne das Video teilen, dann würdet ihr uns sehr supporten mit dem. Und dann sehen wir uns dann wieder in der nächsten Episode, im nächsten Grand Prix in Singapur. Und bis dahin wünschen wir euch schon mal ein schönes Tag. Macht's gut und ciao! Tschüss.